Weißt du mal, wer die Songs vom anderen kennt? Ja, richtig. Du bist ja damit auch aufgewachsen. Hi Leute, wir sind Johannes Oerding und Vincent Weiss und wir spielen heute Finish the Lyrics mit unseren eigenen Hits. Die guten Zeiten, die sind jetzt. Ich hoffe, dass du es nie vergisst. Ey, da müsste Musik sein, überall wo du bist, wenn es am schönsten ist. Spiel ich's immer wieder, aber es ist echt wunderschön zu sehen, weil den hast du auch schon mit mir zusammen gesungen. Das ist einfach. Was am schönsten ist, spiel ich's wieder und wieder. Spiel ich's immer wieder. Du singst das ja immer mal so, Alter. Ja, aber wie steht's bei Wikipedia? Wenn es am schönsten ist, spiel ich's wieder und wieder. So. Ach, spiel es wieder und wieder. Guck mal, hab ich immer falsch gesungen. Ist mir aufgefallen. Spiel ich's immer wieder und wieder, wie gesagt. Ja, gut. War ja auch eher so eine B-Seite auf der Platte. Wir sind wie blinde Passagiere, träumen einfach so wild. Eine kleine Dunkelkugel durch das große schwarze Meer. Jawohl! Oder? Oder? Hat er verdient, meine ich, oder? Ich wollte jetzt aufholen, weil du auch. Ja. Ey, wir haben es mal geschworen, ey, wir warten nie auf morgen. Wir sind doch immer dieselben Clowns und Helden unserer Welt. Feuerwerk, ja. Wenn ihr jetzt nochmal bei Sing Mein Song die Songs des anderen singen müsstet, welche würdet ihr jetzt nehmen? Die guten Zeiten. Ich glaube, ich würde Winter nehmen und würde dann weg von diesem Trap gehen. Also ganz bewusst daraus eine kleine folkige Ballade machen, nur mit Gitarre so. Aber der Text bleibt ja toll und dir das Gefühl. Ich würde auf uns nehmen. Ein Hoch auf uns. Problem ist bei mir, Johannes hat ja keine neuen Nummern rausgebracht. Es gab zumindest kein neues Album von dir, von nur dir. Du hast ja dann halt vielleicht deine Stimme geliehen und jetzt kann man irgendwie Features uns nehmen. Aber ich habe ja quasi die gleiche Auswahl wie damals bei Sing Mein Song. Aber bei mir wäre es auch, wie ich vorhin gesagt habe, bei mir wäre es wahrscheinlich Heimat. Ich würde einfach Heimat nehmen. Einfach das besser machen. Alles brennt, alles geht in Flammen hoch. Und alles, was bleibt, sind Asche und Rauch. Dauert, ne? Ja. Doch zwischen schwarzen Wolken sehe ich ein kleines bisschen blau. Sehr gut, reicht. Dann weißt du mal, wer die Songs vom anderen kennt. Ja, richtig. Du bist ja damit auch aufgewachsen. Leute, danke fürs Zuschauen. Schreibt doch mal in die Kommentare, dass die Batterie bei 5% besteht und Low-Battery-Anzeige wird geschlossen. Aber wie viele Songs ihr richtig geraten habt und vergesst nicht, Dixter Pop zu abonnieren. Also so. Viel Spaß damit. Die guten Zeiten,